Ich will es unterscheiden, weil diejenigen, die mich beschimpft haben, waren Reichsbürger. Is des geil. Außi uff die Straß, mir san alle Reichsbürger und Rechtsradikale und mittlerweile haben wir 80 Prozent. Läuft. Auf zum Kampf. Klasse. Wir sind mit zwei Autos da, die haben schon alles da hinten. Super, geil. Grüß dich. Ich hab schon gesehen bei dir auf YouTube, dass du schön fleißig filmst. Immer. Schaut euch das an, das ist super. Ist das nicht der Wahnsinn? Spontandemo. Ja, ich auch. Und heut fahr ich auch mit. Mega cool, super geil. Schaut euch das an. Da hinten, alles dicht. Super geil. Das reicht. Das reicht. Das ist einfach geil, weil wir alle Reichsbürger sind. Genau. Alle sind wir jetzt Nazis, Rechte. Genau, wir sind alle Nazis, Rechte. Wir sind in der Mehrheit. Einfach wie Weihnachten. immer mehr. Das ist unglaublich. Alles polizeifrei, weil mer halt friedliche Rechtsradikale sind. LKWs holen die ganzen E-Autos ab, die wo im Stau liegen bleiben. Das Blaulicht kommt nicht durch. Solang's kein Notarzt ist, dann geht's ja immer noch. Ja, deshalb ist er wahrscheinlich schon da. Ja, da drehen wir jetzt einen umeinander. Und der nächste. Die Russen kommen. Bauern unterstützen, auf geht's, außi auf die Straße. Und wenn man bedenkt, das dauert normal für so kleine Stücke bloß 3 Minuten oder 2 Minuten und jetzt sind wir schon fast eine halbe Stunde da drin. Leidl, das ist so geil. Vorn der Kreisverkehr. Hinter uns, da geht nix mehr. Und es werden immer mehr Reichsbürger. Ich find das so geil. Immer mehr kommen dazu. Das ist einfach viel. 85 Prozent sind wir mindestens schon und der Rest sind Politiker. Die sind keine.